Der Walchsee bildet mit seinem Alpenpanorama das Herzstück des Kaiserwinkels und lädt im Sommer mit bis zu 24 Grad zum Baden ein. Rund um den See findet man das eine oder andere nette Strandlokal, wo man zum Ausklang gemütlich ein kühles Getränk genießen kann. So lädt das Wander-Outdoor-Wasserparadies im Nordosten Tirols zum kaiserlichen Urlauben bei uns ein.